the power of the Holy Spirit. Und wir danken dir für die Kraft des Heiligen Geistes. We thank you for day in, day out, the strength that you are giving us. Und wir danken dir Tag ein, Tag aus für die Kraft, die du uns gibst. We thank you for the food that we eat. Und danke für das Essen, das wir essen. We thank you for the water that we drink. Danke für das Wasser, das wir trinken. We thank you for all our bodies. Wir danken dir für alle unsere Körper. All the parts of our bodies. Alle Teile unseres Körpers. That they function to the perfection by which you have created them. Dass sie in der perfekten Art funktionieren, wie du sie geschaffen hast. We thank you for all things. Wir danken dir für alle Dinge. You have made all things bright and beautiful. Du hast alle Dinge schön und schön gemacht. We thank you because you have called us the apple of your eyes. Und wir danken dir, dass du uns deinen Augapfel nennst. We thank you because you are our rock and our fortress. Und wir danken dir, dass du unser Fels und unsere Burg bist. Father, accept our thanksgiving in Jesus' name. Amen. Father, empfange unsere Dankbarkeit im Namen Jesus. Accept our thanksgiving in the name of Jesus. Amen. Empfange unsere Dankbarkeit im Namen Jesus. Lord, today before your presence again. Und Herr, heute vor in deiner Gegenwart. Let all things that will proceed out of our mouth. Lass alle Dinge, die aus unserem Munde kommen. Be as incense of sacrifice. Ein Opfer sein für dich. Let them be accepted before your throne. Lass es akzeptiert sein vor deinem Thron. Lord, we pray that you will rise on our behalf. Herr, wir beten, dass du aufstehst für uns. And all our adversaries will be scattered. Und dass all unsere Feinde vertrieben werden. Father, we declare open every blocked heaven. Und wir öffnen jeden Himmel. We pray as our praises go up. Wir beten, dass wenn unser Lobpreis aufsteigt. As we lift up our voices to the praise of your holy name. Dass wenn wir unsere Stimmen erheben zu deiner Heiligkeit. In your might and in your power. Dass in deiner Macht und in deiner Kraft. Let the heavens be opened. Dass der Himmel geöffnet sei. We command the angels to go to ascend and descend. Wir befehlen den Engeln auf und abzusteigen. Bringing down our blessings unto us. Dass sie uns unseren Segen bringen. Every blessing that everyone here desires. Jeden Segen, den jeder sich hier wünscht. Father, because we have come with the heart of God, with gladness. Vater, weil wir mit diesem Herzen gekommen sind. We will not miss our blessings. Werden wir unseren Segen nicht verpassen. In the name of Jesus. Im Namen Jesus. You will not miss our blessings. Wir werden unseren Segen nicht verpassen. In the name of Jesus. Im Namen Jesus. Father, we pray for them that are still contemplating to be here today. Und Vater, wir beten für die, die noch auf dem Weg sind, hierher zu kommen. We pray that your Holy Spirit will go and touch their hearts. Und dass wir beten auch, dass dein Heiliger Geist ihre Herzen berührt. Nothing whatsoever will hinder them from their blessings. Und dass nichts sie von ihrem Segen abhält. Nothing of whatsoever will hinder them from their joy. Und dass nichts sie von ihrer Freude abhält. We pray that your presence will hasten them to this place. Und wir beten, dass dein Segen mit ihnen ist. In the name of Jesus. Im Namen Jesus. Father, we thank you for them that are already on the way. Vater, danke für die, die auf dem Weg sind. We pray just the way we have come here safely. Und so wie wir sicher hier angekommen sind, beten wir. We order their steps also to this place. Wirst du auch ihre Schritte segnen. In the name of Jesus. Im Namen Jesus. Father, we thank you. Vater, wir danken dir. Why don't you lift up your hands and just thank God? Just thank him for what he's going to do. Dank ihm für das, was er tun wird. Thank him for what he's doing now. Dank ihm für das, was er jetzt tut. And thank him for what he has already done. Und dank ihm für das, was er schon getan hat. For in Jesus' mighty name, togetherness we say amen. Amen. Hallelujah. Without much ado. Ohne viel Zeit zu verlieren. You know, I'm a joy distributor. I like it. Sorry? A joy distributor. Ich liebe es, Freude zu verteilen. And Chidi told us here one time that when you laugh, you know, it affects somebody. Und Chidi hat uns einmal gesagt, dass wenn wir lachen, dass wir dann jemanden beeinflussen. It is very true. Und das ist wirklich wahr. And I like to do something different every time. Und ich liebe es, immer unterschiedliche Sachen zu tun. Today, heute, we are going to go around.
Wenn wir einmal umhergehen. You know, it goes like this. Hold somebody. Tell him that you love him. Lift your hands together and praise the Lord. You go on. You say, also, du gehst umher. Hold somebody. Halt jemanden. Tell him that you love him. Sag ihm, dass du ihn liebst. And then come to hear, I love him. Ich glaube, es war 2016, 2017 in einem Gottesdienst in Schweden, in Stockholm. And then we have
You know, it's mixed church like this. It's very nice. I love it. Es war eine gemischte Gemeinde so wie hier und ich liebe es. And then after we sang this song. Und nachdem wir dieses Lied gesungen haben. And after the service. Und nach dem Gottesdienst. And then a sister went back to a brother. Dann ging eine Schwester zurück zu einem Bruder und sagte. I didn't love you. You know, it was mistranslation. Es war nämlich eine Fehlübersetzung. We're talking about the love of God. Denn wir sprechen von der Liebe Gottes. We're not talking about the love, and I would call it the carnal love. Und wir sprechen nicht von der menschlichen Liebe. So she misunderstood me. Und sie hat das missverstanden. And the brother was confused. Und der Bruder war verwirrt. But we have to clarify it. Aber wir mussten das klarstellen. You know, from that time I learned a lesson. Und von dem Moment an so habe ich eine Lektion gelernt. You don't go back, well, you told me you love me. So that is not what we. We're talking about the agape love of God. You know, if we don't love, if the love of God does not exist among us, there is no way we can be together. And if the love of God does not exist around us, or among us, then we make the devil the champion of this place. But our God is forever the winner. So his love reigns. As we call on the choir. Jetzt bitten wir das Lobpreisteam. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Preist den Herrn. I'm ready to praise the Lord. Sind wir bereit, den Herrn zu preisen? If you're ready, I'd like to see you on the